Herzlich willkommen in der RC-Werkstatt. Ja, heute mal ein paar Vorführungen von Octise Sachen. Octise Bumper and More. Einmal ein Upgrade für den Kraton. Der kriegt halt die obere Platte, die obere Mitteldiff-Platte. Die kriegt er neu. Das finde ich ganz sinnvoll, da das Ganze noch mal ein bisschen versteift wird durch die Platte. Original ist ja das das Plastikstück da drauf. Und da ist halt noch ein bisschen Bewegung, das wollen wir mit der Platte dann verhindern. Die bekommt ihr einmal und dann zeige ich euch einmal die Reglerplatte von Octise. Die ist für den Max 8 und den Max 6. Um den Max 6 da drauf zu bekommen, zeige ich euch auch gleich, wie man die da drauf bekommt. Die Platten werden überarbeitet, so dass der Max 6 ohne weiteres da drauf kommt. Ich habe das mal hier ein bisschen ausgemessen und so, also da muss noch ein Stück dran, aber da ist der Octise auch schon dran. Da werden auf jeden Fall neue kommen. Allerdings funktioniert das auch so und das zeige ich euch dann gleich. Wir fangen direkt mit dem Reglerhalter an. Hier haben wir ein kleines Problemchen, und zwar, wenn man den jetzt so montieren will, dass die Schrauben dann hier sind, dann haben wir halt hier das nicht frei. Und das muss auf jeden Fall frei bleiben, da das hier an dem Servo mit dran kommt und so nicht funktioniert. Deswegen müssen wir das Ganze so weit vortun, dass die Schraubenlöcher hier gerade frei sind. So, als nächstes nehmen wir uns hier das Stück. Das kommt dann hier hinter und dann mit so breiten Scheiben. Also wie gesagt, das ist jetzt gerade so eingestellt, dass die Schraubenlöcher hier hinten offen sind. Und wenn wir dann noch die 3 mm Platte hier hinten dran tun, dann können wir die mit den Schrauben und den breiten Scheiben hier festziehen. Das reicht vollkommen aus, um den Regler zu halten. Also wie gesagt, das wird auf jeden Fall nochmal bearbeitet, aber so kann man das auf jeden Fall machen. Das reicht vollkommen aus, dann könnt ihr die trotzdem noch richtig festziehen. Wobei richtig festziehen ist immer so eine Sache bei so einem Plastikgewinde da drinne. Aber das reicht dann aus. Dann passt der auf jeden Fall hier zwischen. Und das geht auch ganz knapp mit der hier. Das geht so knapp dran vorbei. Das Seitenteil, das passt da auch noch drauf. Also das funktioniert alles ganz gut. Hier haben wir immer noch ein bisschen Platz. Ritzel wechseln, ja, müsste eigentlich auch noch gehen. Könnte sein, dass die Reglerplatte, aber die ist ja schnell abmontiert, nochmal runter müsste. Viel weiter nach vorne können wir eh nicht. Also muss das schon so montiert werden, damit das alles passt. Also wie gesagt, da wird es auf jeden Fall noch ein Upgrade geben. Der Octise wird die auf jeden Fall nochmal bearbeiten. Aber vorerst ist das die einfachste, schnellste Möglichkeit für einen Max 6 Regler. Für einen Max 8 passt das so ohne weiteres drauf, da der ja ein bisschen kleiner ist. Das sollte so funktionieren. Ja, soweit zu der Reglerplatte. Wie gesagt, die lasse ich noch drin. Wenn der mal hops geht, dann eventuell kommt die da rein. Aber vorerst bleibt das. Ja, wie ich es mir gedacht habe, wenn das so aussieht, war das Diff locker und wir haben das ganze Silikonöl rausgeschmissen. Ja, hier war das der Fall. Ich habe das schon mal gemacht. Das Diff ist jetzt neu gefüllt. Ich habe hier auch schon, ja, der ist von GMP, die Alu-Version.
weil wenn wir den hier aus Kunststoff haben, dann macht der hier auch nicht wirklich Sinn. Der sollte dann natürlich auch aus Alu sein. Ja, und die Montage würde ich euch empfehlen, erstmal die 2 Stücke nur locker anschrauben. Vorher auf jeden Fall Loctite drauf und benutzt das richtige Loctite. Das Billigzeug habe ich schon die Erfahrung mitgemacht, das hält nicht wirklich gut, das löst sich wieder. Also Loctite auf die Schrauben, dann den reinsetzen, dass die locker sind, einmal richtig ransetzen, dann die festziehen und dann habt ihr hier halt die auf der richtigen Position. Wenn ihr die vorher festzieht, kann sein, dass ihr die jetzt Millimeter, ja Millimeter ist das nicht, aber ein Müh nach da und der ein Müh nach da, dann passt der schon nicht mehr da rein. Deswegen am besten vorher reinstecken und dann erst festziehen. Das passt dann saugend da rein und dann könnt ihr die beiden hier anziehen. So, bei den Schrauben hier tue ich kein Loctite drauf. Das reicht eigentlich so, die festzumachen. Vielleicht ein kleines Tröpfchen, aber wirklich ganz kleines Tröpfchen. Aber in der Regel bleiben die eigentlich feste. Das sind hier ich meine, das müssten Edelstahlschrauben sein, aber die haben ja auch kein Gewicht zu tragen. Von daher, die zieht man einmal fest und dann nimmt man den ganzen Deckel ab und die bleiben da drauf. Und ja, da hier gar kein Druck drauf ist, sondern dass die nur das Lager hier nach unten halten müssen, ist das egal, ob die jetzt Edelstahl sind, ein bisschen weicher sind. Das macht nichts aus, die löst man eh nicht. Die bleiben sowieso drauf, von daher passt das damit. Ja, ich denke, die Information ja, war ausreichend. Ich weiß gar nicht. Ich glaube, der hat die auch noch in anderen Farben. Einfach mal den Octay auf Facebook anschreiben. Ansonsten sind die Teile bei Modellbau Metz auch verfügbar. Ja, ich muss hier jetzt noch ein bisschen Grundreinigung machen. Nochmal die Diffs nachschauen. Hier die Lagerschimmen. Aber davon habe ich ja schon Videos gemacht, also muss ich euch das hier nicht zeigen. Ich kannte die Schimmung von den Radnaben. Ich packe die mal unten mit in die Videobeschreibung, den Link zu dem Video. Ja, und dann könnt ihr das euch angucken. Ja, ich mache hier ein bisschen weiter, aber das war's für dieses Video. Ich hoffe, es war informativ. Ich hoffe, ihr hattet Spaß dabei und ich hoffe, wir sehen uns dann mit dem nächsten Video wieder. Liken, abonnieren, teilen nicht vergessen und ja, ansonsten bis demnächst in der RC Werkstatt.